Fifty Languages Six Sechs Sechs Reading and Writing Lesen und Schreiben Lesen und Schreiben I read Ich lese Ich lese I read a letter Ich lese einen Buchstaben Ich lese einen Buchstaben I read a word Ich lese ein Wort Ich lese ein Wort I read a sentence Ich lese einen Satz Ich lese einen Satz I read a letter Ich lese einen Brief Ich lese einen Brief I read a book Ich lese ein Buch Ich lese ein Buch Ich lese Ich lese You read Du liest Du liest He reads Er liest Er liest Er liest I write Ich schreibe Ich schreibe I write a letter Ich schreibe Einen Buchstaben Ich schreibe Einen Buchstaben Ich schreibe Ich schreibe einen Buchstaben ein Wort Ich schreibe ein Wort Ich schreibe Ich schreibe Einen Brief Ich schreibe Einen Brief Ich schreibe Ich schreibe ein Buch Ich schreibe ein Buch Ich schreibe Ich schreibe Ich schreibe Du schreibst. Er schreibt. Er schreibt.